Okay. Ich hab so Angst vor Maul, Alter. Hier ist bestimmt eine Leiche drin. Kann man nicht lichten? Scheiße. Alter Junge. Komm jetzt. Zum anderen Wagen. Junge. Sonst. Ja, gleich, jetzt komm. Bestimmt, da liegt eine Leiche drin, das ist wette ich. Alter, was ist das hier? Komm auf jetzt. Mach weiter. Hä? Jetzt geh weiter, Mann. Dann mal gucken, was hier im Wagen ist. Ja, komm hier. Geh durch. Komm. Ah, scheiß Bremse. Hä? Was? Was laberst du, Junge? Da stand kein Auto. Kam Auto. Boah, toll. Ich dachte, da stand ein Auto. Ja, Alter, nur ein Song. Ihr lasst lieber ausdrücken, es sind so viele Brennnessel. Komm. Ach, scheiße. Ja, komm. Jetzt komm doch. Alter, was macht der da? Warte mal. Da weggehen. Ja, jetzt lass den Scheiße. Komm mal. Nein. Mach. Nein, ich möchte. Wo willst du das hinschmeißen? Boah, Junge. Alter. Wenn du mich triffst, ne? Warte, ich will filmen. Hey, komm. Nochmal. Komm jetzt. Nein, jetzt komm. Komm jetzt. Lass hier durch.
Da wird nichts, oder? So. Das ist ein Haus. Hä? Das ist ein Haus. Ups.